Hat Übergewicht eigentlich mit Schnarchen zu tun? Ja, und zwar sehr viel. Fettgewebe lagert sich im Hals oder im Rachenbereich ab. Das verengt die Atemwege und fördert die Vibration beim Atmen im Schlaf. Deshalb schnarchen Menschen mit Übergewicht deutlich häufiger. Schon wenige verlorene Kilos können das Schnarchen deutlich verringern. Folgt uns! Im nächsten Post zeigen wir euch, wie gesunde Ernährung das Schnarchen positiv beeinflussen kann. Somnishop und das Schnarchen endet heute.